So, liebe Freunde, alles fängt mit einem Geschenkle an, mit einem Geschenkle, wo das die Liebe im Detail liegt. Also, das seht ihr ja hier, das Ganze ist ein bisschen maritim aufgebaut und im Geschenk war dann auch ein Fischsalz. Und es gab einen Mango-Balsamessig und ein Limettenöl und ein Rezept dazu für ein Gericht Mango Caprese. Mit dem Fischsalz haben wir einen Lachs gebeizt und sind dann her eine schöne Mango gekauft und einen leckeren Mozzarella besorgt. Nach 24 Stunden haben wir den Lachs aus der Beize genommen, von der Haut befreit, abgekratzt und in dünne Scheiben aufgeschnitten. Die Mango wird vorbereitet, indem man vertikal einschneidet und versucht dann überhalb des Steines das Fruchtfleisch vom Mangokern zu trennen. Das erfordert ein bisschen Geschicklichkeit, aber das kann jeder hinkriegen. Das sieht dann so aus, dann wird der Stein genauso herausgeschnitten. Dann haben wir am Schluss eine weitere schöne Mangohälfte. Die Mango wird dann mit einem scharfen Messer von der Haut befreit, so wie ihr es hier seht. Ja, da gibt es nicht viel dazu zu sagen. Und am Schluss haben wir dann zwei wunderschöne Mangohälften, die für zwei schöne Vorspeisen ausreichen werden. So sieht das aus. Die könnt ihr jetzt klein schneiden, wie ihr wollt. Ich habe mich für schöne Scheiben entschieden und die Anschnitte habe ich in Würfelchen geschnitten. Dazu ein Mozzarella pro Person in Scheiben geschnitten. Und jetzt müssen wir bloß noch das Dressing mit dem Limettenöl und dem Mangobalsam, ich habe ein bisschen Pfeffersalz und Zucker dazugegeben, anrühren und ein schönes Tellerchen zum Anrichten. Die Mango in Scheiben und den Käse in Scheiben schön anrichten, da seid ihr ganz kreativ. In der Mitte kommen die Lachsbranchen. Könnt ihr machen, wie ihr wollt. Es ist hier nur ein Serviervorschlag. Die Würfelchen außen rum und dann das Dressing darüber geben. Dann bin ich hinaus in den Garten und habe noch ein Thai-Basilikumblättchen und die Blüten geholt. Und dazu trinke ich einen wunderschönen Shiraz Rosé aus Südafrika. Guten Appetit!